Ja, ich weiß nicht, wo du herkommst. Wir fangen von hinten an. So. Ja. Da, ja. Und? Außen herum. Außen! Außen ist da. Da, ja. Eins, zwei. Eins, zwei. Nein, das ist drei. Einmal, ja. Und da. Und da? So. Mittelfinger. Mittelfinger halten, ja. Halt den Faden, genau. Ja, aber du hältst ihn schon an, du hältst ihn anders, du hältst ihn so. Nein. Das ist schnell. Nein. Ja, weiter. Ich halt ihn, stimmt das so? Ich halt ihn da runter, aber ist okay. Ja, und? Ich halt ihn da, okay. Da ist das Werkzeug. Dann. Da durch. Da rein. Ja. Und dann nehme ich den Haken, meinen Widderhaken, oder? Ja, dann hast du. Aber ich merk, ich hab immer Widderhaken, ja. Und da stülpst du den Daumen drüber. Wo muss ich ihn drüber stülpen? Da, du hast den Daumen so. Ja, ja, aber schau, schaut ganz anders aus bei dir. Ja, weil ich ihn weiter oben hab. Ja. Schau mal, was. Wo muss ich mit dem Daumen dann hin? Den Daumen schiebt. Oh, Scheiße. So. Und jetzt so da. Das gibt's nicht. Dreimal drüber geben. Drüben! Da drüber? Ja! Und lass ihn aus. Und dann, was ist dann? Und dann zieh auf den Faden an, auf den da. Aber ich Den Daumen lass aus, hab ich gesagt, wenn du den drüben hast, und da ziehst du an. Ah, so, gut, du. So, und jetzt hast du die erste Masche. Ja, jetzt warte mal, jetzt bin ich schon wieder ein bisschen draußen. Da, wieder da so nehmen, oder? Nein, nein, jetzt hast du da hinten. Wo? Außen. Warte. Nein, wie du vorher gehabt hast. Den lass aus. Der, ja, der geht aus. Irritiert mich, du bist wahnsinnig. Okay. Was? Da? Nein, nein, nein. Das wird halt nichts mehr. Ja. Da, ja. Das ist ein Wahnsinn. Das sind mal wahnsinnig Grundbegriffe. Und jetzt einmal über den Zeigefinger. Ah. Ja. Halten mit dem Daumen. Den Faden, was du jetzt hast. Ja. Da rein. Nein! So. Nein! Halt das. Ich muss euch eins sagen, das dauert mir heut zu lang. Und jetzt? Diese Stunde. Ich weiß selber nicht mehr, wie es gehört. Wir werden das beim nächsten Mal weiterverfolgen. Ich hab schon einen Krampf. Jetzt? So? Ach, so eine. Ja. Weißt du was, Spotzel, ich hab mir noch einen verdient, glaub ich, so einen feinen. Ja. Was, die Schlaufe ziehen? Ich hab mir das schon da. Was muss ich jetzt machen? Weil du die ein bisschen eng hast, die Schlaufe. Wenn du es da weiterhältst, ging's durch. Ja, das kann ich ja weitermachen. Kann ich was Sie auslassen, sie aufziehen. Du musst da und da durchziehen. Was muss ich jetzt machen? Vergiss es!